gleich mal ganz clever und bedient Komvalius. Der erste Dynamo-Schuss aufs Preußentor. Er ist drin. 1:0 in der 49. Minute. Im Angriff. Sechste Minute. Regensburg mit Unsicherheiten in der Defensive. Und das nutzen die Dresdner und sie nutzen das zum Tor. Hier Niklas Kreuzer. Wieder Eiles und Eiles macht es noch einmal. Und ganz sicher zum dritten. Der ist ganz schnell. Stefaniak Richtung Sinan Tekiaci. Baude grätscht ins Leere. Was macht Tekiaci? Spielt Doppelpass mit dem Gegner. 1:0. Regensburg. Er trifft. Der muss schießen, weil Justin Eiles, der sie normalerweise macht, auch auf der Bank sitzt. Vollspann mitten rein. Dynamo führt 1:0 nach 35 Minuten. Der holt sich den Ball, schaut, findet aber keine Anspielstation, läuft, zieht ab, trifft, 1:0 Dynamo Dresden. Anjak hebt den Blick, sieht da drüben Nils Teixeira. Teixeira lässt Tekiaci laufen, macht es selber und trifft zum 2:0. Stefaniak darf sich die Kugel zurechtlegen. 29 Minuten rum, 2:1 Dresden. Zwischen geht aber immer was. Luca Dürholz. Zweiter Pfosten, rein ins Ding. Ecke, 90. plus 2. Marvin Stefaniak auf Marco Hartmann. 4:3 Dynamo Dresden. Stefaniak mit der Flanke. Da ist das Tor durch Justin Eilers. Vierte Minute, wieder Dürholz. Luca Dürholz. Hefele, Rummel. Szene noch heiß. Hartmann, Eilers, das 2:0. Dann Ecke. Durch Stefaniak, der macht das jetzt immer mit den Standards. Und da ist das 3:0. Tekiaci. Guter Blick, guter Ball auf Eilers. Eilers gegen Erb, Eilers gegen Rummel durch die Hosenträger. Da muss Frust von der Seele schießen. Hartmann auf Tekiaci. Sinan Tekiaci. Junge, ist das leicht. Im U20-Nationalspieler Stefaniak, vierte Minute. Hefele 1:0 für Dynamo. Aufmerksam, die darauf folgende Ecke ist Stefaniak, Alomerovic, Hartmann, Ball im Tor, 2:1 Dynamo. Aufmerksam, und da ist Luca Dürholz, Alomerovic, was will der denn da draußen? Luca Dürholz, 3:1. Auf andere Seite, Stefaniak, Müller, Eilers, Ausgleich, kurz vor der Pause dran. Auf Marvin Stefaniak, genau deshalb hat ihn Frank Wohmuth mitgenommen zur WM. Stefaniak, und da kommt Tekiaci, 2:1 Dynamo.